Cobra Neuer Himmel vom 27. März 2026. Am 11. August 1999, während der totalen Sonnenfinsternis, übermittelte das Absolute, die Quelle, den Schlüssel zum neuen Himmel in dieses Multiversum. Der Zweck des Schlüssels zum neuen Himmel besteht darin, alle Dunkelheit innerhalb dieses Multiversums zu transformieren und zu beseitigen. Zu diesem Zeitpunkt hatte das Absolute, die Quelle, bereits beschlossen, die Dunkelheit dieses Multiversums zu beseitigen und die totale Sonnenfinsternis am 11. August 1999 bot den perfekten Moment, um diesen Schlüssel zu übermitteln, da das menschliche Bewusstsein zu dieser Zeit ausreichend war, um ihn zu verankern. Seit dem 11. August 1999 transformiert und beseitigt der Schlüssel des neuen Himmels alle Dunkelheit innerhalb dieses Multiversums, wobei die Erde den Mittelpunkt dieser großen kosmischen Transformation bildet. Dieser Schlüssel ist kein kaltes Datenpaket, sondern ein lebendiger Code. Er kommt direkt aus der Quelle und wirkt gleichzeitig in allen Dimensionen. Er erschafft quantenverschränkte, multidimensionale Plasmafilamente, die ihren Ursprung im Absoluten haben. Im einen, dem zukünftigen kosmischen Zyklus, der durch ein Zeitportal ins Jetzt projiziert wird. In der M87-Galaxie und in der galaktischen Zentralsonne. Diese Plasmafilamente werden Tunnel des Lichts genannt. Er wandelt alle Dunkelheit aus den vergangenen kosmischen Zyklen sowie aus dem aktuellen Zyklus um. Seine Kraft reicht aus, um jegliche Dunkelheit aus dem Multiversum zu beseitigen, und seine Präsenz wird mit der Zeit immer stärker werden. Der Transformationsprozess braucht jedoch Zeit. Der Schlüssel des neuen Himmels trat nach der Aktivierung des Aufstiegsportals 1221 im August letzten Jahres in eine neue Phase ein. Das Aufstiegsportal hat die Kraft dieses Schlüssels verstärkt. Am 21. August letzten Jahres erhielten die Lichtkräfte einen weiteren Schlüssel, den Schlüssel der neuen Erde. Auch dieser Schlüssel stammt direkt aus der Quelle. Sein Zweck ist es, eine neue Realität auf der Erde zu verankern, den Himmel auf Erden wiederherzustellen, einen glückseligen Zustand, der bestand, bevor die dunklen Kräfte auf der Oberfläche eintrafen. Der Schlüssel des neuen Himmels und der Schlüssel der neuen Erde werden zusammenwirken und sich gegenseitig ergänzen. Wenn die Dunkelheit auf der Oberwelt nachlässt, werden die Energien dieser beiden Schlüssel immer deutlicher spürbar werden. Wenn wir den Himmel in der physischen Welt erschaffen wollen, müssen wir zunächst die Voraussetzungen für seine Entstehung auf der energetischen Ebene erfüllen. Die Kraft dieser beiden Schlüssel wird im Jahr 2026 exponentiell zunehmen. Der pazifische Raum wird die Hauptbühne für die Transformation der physischen Welt in die neue Erde sein. Alle Länder und Regionen, die an den Pazifik grenzen, werden in diesem Jahr Schlüsselgebiete der Transformation sein. Dazu gehören Japan, Taiwan und die Philippinen in Asien, Neuseeland, Australien, Fidschi, die Cookinseln, Französisch-Polynesien und Hawaii in Ozeanien, die Westküste der Vereinigten Staaten in Amerika, die karibischen Staaten in Mittelamerika, die Westküste Südamerikas
sowie die Antarktis. Der zentrale Ankerpunkt dieser pazifischen Bühne ist Bora Bora. Die tiefere Bedeutung des Schlüssels der neuen Erde besteht darin, das lemurische Paradies wiederherzustellen. Lemuria war ein Kontinent, der einst im Pazifikraum existierte. Der Schwerpunkt der diesjährigen Energiearbeit liegt auf Ländern und Regionen, die mit dem alten Lemuria verbunden sind. Sydney lag einst am Rande des lemurischen Kontinents und auch Brisbane liegt ganz in der Nähe dieser Region. Entlang der Küstenregion, von der Küste Brisbanes bis nach Cairns im Great Barrier Reef, gibt es viele Inseln. Die Lichtkräfte planen, auf diesen Inseln die ersten Inseln des Lichts-Gemeinschaften zu errichten. Vor der Ostküste Australiens befindet sich eine sirianische Unterwasserbasis. Die Sirianer werden diese Basis nutzen, um den Mentalkörper, den Emotionalkörper und teilweise auch den physischen Körper der Menschheit zu heilen, während sie gleichzeitig das Unterbewusstsein der Lichtarbeiter auf der Oberfläche transformieren und sie auf den inneren Erstkontakt vorbereiten. Diese sirianische Basis wird auch bei der Regulierung des planetaren Lichtgitters helfen. Die Sirianer nehmen Kontakt zu wilden Delfinen in Australien auf, da Delfine angeblich ebenfalls aus dem sirianischen Sternensystem stammen. Die Plejadier haben eine Unterwasserbasis in der Nähe von Bora Bora. Beide Basen werden dabei helfen, die Energien der Schlüssel des neuen Himmels und der neuen Erde zu verankern. Opal ist der Stein, der die Energien des neuen Himmels verankert. Opal hat eine ganz besondere Kristallstruktur wie ein Flüssigkristall, ähnlich wie Glas. Er ist nicht vollständig kristallisiert, er ist gefrorenes, flüssiges Licht. Und aufgrund dieser spezifischen, atomaren Struktur kann Opal sehr hochfrequente Energien der Quelle verankern. Er kann verschiedene innere Eigenschaften des Menschen verstärken, ob positiv oder negativ, er verstärkt und vergrößert sie. In der Vergangenheit bin ich nicht näher auf Opal eingegangen, da es noch zu viel Dunkelheit in der Welt gab. Die Oberflächenwelt musste bestimmte Bedingungen erfüllen, bevor ich offen über Opal sprechen konnte. Opale auf der Erdoberfläche stammen aus früheren Wellen von Sonnenblitzen. Wenn eine galaktische Superwelle Sonnenblitzausbrüche auslöst, setzt die Sonne riesige Mengen an Plasmateilchen frei. Wenn diese geladenen Teilchen das Erdmagnetfeld durchdringen und die Oberfläche erreichen, verursachen sie ein sogenanntes Ground-Level-Event. Mächtige Plasmawirbel schlagen wie Blitze auf den Boden ein und bilden Mineraladern, in denen sich Opale entwickeln können. Sonnenblitze werden durch die Aktivität der galaktischen Zentralsonne angetrieben. Es besteht eine Quantenverschränkung zwischen der Energie und den Informationen aus dem galaktischen Zentrum und den Opalen. Opale enthalten die Energiecodes vergangener und zukünftiger Sonnenblitze. Diese Codes können genutzt werden, um den neuen Himmel zu aktivieren. Diese Energien symbolisieren zudem einen neuen kosmischen Zyklus und die Geburt eines neuen Universums. Opale aus Lightning Ridge in Australien besitzen die stärksten energetischen Eigenschaften. Der Smaragd ist der Stein, der die Energien der neuen Erde verankert. Wir haben bereits viele Smaragdgitter rund um die Welt angelegt. Nun werden wir die Opal- und Smaragdgitter auf Länder der Pazifikregion ausweiten.
und ihr könnt damit beginnen, wenn ihr euch dazu geführt fühlt. In diesem Jahr werden wir die Energien des neuen Himmels und der neuen Erde an diesen Orten verankern. Im Laufe des Monats April wird der Schlüssel des neuen Himmels weiterhin alles transformieren, was von der Anomalie der dunklen Energie noch übrig ist. Im April und Mai wird Uranus kraftvolle astrologische Aspekte bilden, die Quantensprünge auslösen werden, welche bei der Verankerung des neuen Himmels und der neuen Erde helfen werden. Zunächst wird Uranus am 26. April endgültig in das Zeichen Zwillinge eintreten, und dies wird der Moment sein, in dem der Schlüssel des neuen Himmels so weit entwickelt sein wird, dass wir sicher damit beginnen können, auch den Schlüssel der neuen Erde zu aktivieren. Dann, am 2. Mai, wird Uranus eine Konjunktion mit Alkyone bilden. Dies wird der Moment sein, in dem ein Netzwerk von plejadischen Unterwasserbasen aktiviert wird. Am 24. Mai wird Uranus dann eine Konjunktion mit Sedna bilden. Dies wird ein sehr wichtiger astrologischer Meilenstein sein, der zum allerersten Mal die Vereinigung der Energien der neuen Erde und des neuen Himmels ermöglicht. Wir werden diese neue Energie in Bora Bora als Hauptankerpunkt verankern. Von diesem Moment an werden beide Schlüssel harmonisch zusammenwirken. Um den Zeitplan der goldenen Zeitlinie zu stören, haben die dunklen Kräfte den Krieg zwischen dem Iran und den USA inszeniert. Quellen zufolge wurde Trump während seines kurzen Aufenthalts an der von Jesuiten kontrollierten Fordham-Universität im Jahr 1966 einer traumabasierten Bewusstseinsprogrammierung unterzogen. Link: Donald Trumps jesuitische Ausbildung. Diese Programmierung hat zu einer Spaltung seiner Persönlichkeit geführt, wobei ein positives Alter Ego versucht, Gutes zu tun, während ein anderes negatives Alter Ego vollständig von seinen Handlangern aus den Reihen des Schwarzen Adels, der Jesuiten, der Zionisten kontrolliert wird. Link: eine Erinnerung an die tatsächliche Lage im Iran, dank Informationen des Widerstands. Ihr Endziel ist die Erfüllung der Prophezeiungen über den Weltuntergang. Link: US-Soldaten sollen den Krieg gegen den Iran als Gottesplan bezeichnet haben, der mit dem Armageddon in Verbindung stehe. Trump sei gesalbt worden. Trumps Endziel ist eine strategische Niederlage Chinas. Link: das Ende des amerikanischen Traums. Seine kurzsichtige Strategie wird nach hinten losgehen und Amerika nur schwächen. Link: die Zyklen warnen. Die USA können den Iran nicht besiegen. Link: der Niedergang des Petrodollars und der Aufstieg einer multipolaren Welt. Die Lichtkräfte und geistig gesunde Menschen unterstützen diesen Krieg nicht. Link: Krieg und Moral. Dieser Krieg hat zu extremen Schwankungen des Goldpreises geführt, da große Akteure ihr Gold verkaufen, um dringend benötigtes Bargeld zu beschaffen. Link: ich habe herausgefunden, warum Gold und Silber so stark fallen. Link: die Türkei hat nach Ausbruch des Iran-Kriegs 58 Tonnen Gold abgestoßen, was den Preis einbrechen ließ. Auf diesen Einbruch des Goldpreises wird zu einem bestimmten Zeitpunkt ein noch stärkerer Anstieg des Goldpreises folgen. Positiv zu vermerken ist, dass die Bemühungen um Offenlegung weitergehen. Link: Offenlegung? US-Regierung registriert die Domain
aliens.gov. Und das könnte durchaus sehr interessant werden. Link: Trumps Veröffentlichung zu UFOs könnte Videos und Fotos von außerirdischen Flugobjekten enthalten, die beweisen, dass wir nicht allein sind. Aus diesem Grund beseitigen die dunklen Kräfte wichtige Personen, die eine Offenlegung auslösen könnten. Link: UFO Gatekeeper General verschwindet wenige Tage nach Trumps Anordnung zur vollständigen Offenlegung. Der Kampf um die Zeitlinie auf der Oberfläche des Planeten ist nun wirklich intensiv. Wenn ihr euch dazu geführt fühlt, könnt ihr das folgende Cobra-Interview auf Englisch lesen. Link. Auf Deutsch: Link E-Mail-Interview mit Cobra von Universe Earth Library am 27. Februar 2026. Ihr könnt auch die Notizen zur Konferenz in Sydney und zum Workshop in Brisbane lesen. Sie sind zu etwa 70% zuverlässig, gut genug, um einen allgemeinen Eindruck davon zu bekommen, was gesagt wurde, aber einige Daten, Namen, Zahlen und Fakten können bis zu einem gewissen Grad ungenau sein. Link: Notizen zu Cobras Aufstiegskonferenz in Sydney, Tag 1 am 7. März 2026. Link: Notizen zu Cobras Aufstiegskonferenz in Sydney, Tag 2 am 8. März 2026. Link: Notizen zu Cobras Aufstiegsworkshop in Brisbane. Am 26. April tritt Uranus in das Zeichen Zwillinge ein, nur wenige Stunden vor Beginn unseres Neue Erde-Workshops in Bogotá, Kolumbien. Mit Uranus im Zeichen Zwillinge werden wir zum ersten Mal mit den Energien der neuen Erde arbeiten können. Ihr seid herzlich eingeladen, dabei zu sein. Sieg dem Licht.